Ich schwöre, Alter. Hey, Schweizer? Ja. Salut zusammen, ich bin hier am MMA-Kickboxen-Event, wo mir der jodelnde Albaner, also der Lead, mitgenommen hat. Es ist mein erstes Mal, dass ich an so einem Event bin. Und jetzt schauen wir mal, ob wir hier ein paar Leute vor die Linse bekommen. Viel Spaß! Salut zusammen, ich bin's der. Ich habe schon Angst gehabt, jetzt kommt Fuck her right in the pussy. Wie ich den Sieg erreichen möchte, indem ich gut die Deckung oben lasse, schön mit Beinarbeit aus den Ringseilen rausgehe, schön mit Konternschlägen sie auskontere, genau, und meinen geilen Superman-Punch einbaue. Okay. Tu as gagné 4 fois? Oui. Oui? Oui. Oui? Oui. Certain? Sûr et certain. Ah, okay. Et votre petite amie, elle dit quoi? Que vous faites ça? Je l'ai quitté. Pour le sport? À moitié. Ouais. Sie haben jetzt gerade einen Fight gehabt und wie ich gesehen habe, haben Sie gewonnen. Was hat denn Ihr Gegner falsch gemacht? Es kamen zu wenig Schläge. Also sie ist eigentlich nur ausgewichen und ja, es kam einfach zu wenig. Okay. Sie müsste sich eigentlich mehr getrauen. Absolut. Hat eigentlich jemand, der unterstützt im Ring? Ja, ein Kollege von uns. Was würdest du machen, wenn er jetzt wirklich wenn er genockt wird werden? Ich würde da noch und schlagen. Bist du sicher? Ja. Okay, gut. Also das letzte Mal Schweizer Meister bin ich geworden, letzten Sommer. Sie sind Schweizer Meister? Mehrfach, ja. Oh nein, ich habe hier einen Promi vor mir. Ja. Und ich erkenne das nicht einmal. Relativ. Hast du deine Kenntnisse, die du jetzt im Training und in den Fights erworben hast, auch schon mal im echten Leben müssen benutzen? Nein, noch nie. Aber es könnte schon sein. Vielleicht. Man ist ja doch froh drum. Ja, natürlich, das auf jeden Fall. Der Kampf schien nicht ganz so gut gelaufen zu sein. Nee, die Luft hat ein bisschen in der dritten Runde gefehlt. Also die ersten 2 Runden waren okay, dritte Runde hat es leider gefehlt. Aber ich habe letzte Woche schon gekämpft und deswegen konnte ich 2 Wochen lang nicht trainieren. Ach so, Ja, du Arme. Kennst du Bibis Beauty Palace? ja, leider. Möchtest du dich mal bei uns für dieses Lied entschuldigen? Ich meine, sie war ja auch Deutsche. Also ich entschuldige mich wirklich für dieses Lied. Also ich meine, man muss sie echt loben. Also das Filmmaterial war gut. Also, aber ich mag das nicht. Also ich finde den Text nicht gut. Da ist eine gewisse Ähnlichkeit zwischen dir und Bibi, ne? Vielleicht nur die blonden Haare, sonst glaube ich nichts. Nichts, aber so ein bisschen kann das sein. Ich blende mal hier so eine Umfrage ein, ob man meint, du siehst ähnlich aus oder nicht. Und du kannst dann das Resultat ansehen. Aber findest du nicht? Nein, finde ich gar nicht. So ein bisschen Bibi? Nein. Komm schon, so ein bisschen Bibi steckt doch in jeder Deutschen. Nein, gar nicht. So ein bisschen Bibi? 0. Wie heißt du? Sabrina. Das hat auch ein B drin. Wie ist deine Statistik? Parat bin ich. Okay. Wie heißt ihr? Noel Kaufmann. Und ich bin der Raphael Kaufmann. Ihr seid die einzigen Schweizer hier. Ist das nicht so ein bisschen komisch, wenn man als gebürtige Schweizerin in der Minderheit ist? Das ist mal ein Ja gewesen. Das ist mal eine deutliche Antwort gewesen. Ich bin in K1 tätig. Okay, One. Okay, sehr gut. Klassische Thai-Box. Und wieso macht sie das nicht mehr? Lässt das ihre Frau nicht mehr so? Nicht nur die Frau und ich glaube auch die ganze andere Familie lässt das nicht mehr zu. Okay, ja. Verletzungen werden schlimmer und Gegner werden stärker. Sie sind von St. Gallen? Hey, Thurgau. Thurgau, oh, Entschuldigung. Aber Sie haben wirklich 270 Kämpfe schon bestritten. ja. Sind Sie auch schon K.O. gegangen? Ja, einmal auf der Straße und einmal im Ring. Wie ist das auf der Straße passiert? Blöd gegangen. Ja, wer hat angefangen? Nicht ich. Nein! Von wo sind ihr jetzt gekommen? Wir sind von Luzern. Von Luzern extra hier angegangen. Ja, Basel, was macht der Scheiße? Das würde ich da also nicht zu laut sagen. Wenn du dich entscheiden müsstest zwischen einem Österreicher und einem Schweizer, wen würdest du nehmen? Schwierig. Also komm jetzt! Ja, ich weiß nicht. Wenn ihr eine Freundin hättet, die dort kämpfen würde, hättet ihr Angst um sie? Ja, schon. Wieso? Ich würde sie freilassen und dann kann sie kämpfen. Wenn sie geschlagen wird werden? Dann hat sie im Bett auch noch blaue Flecken. Nein, nur später dann einfach. Wenn sie geheiratet ist, will Okay, so Frauen sehen eigentlich auch nicht so gut aus, aber Wie findest du uns Schweizer? Schweizer? Ja, wie soll ich sagen? Ja. Ganz nett. Aber Ganz, ja. Straßen unübersichtlich. die Frage will ich ehrlich gesagt nicht beantworten. das ist schon, das impliziert schon einiges. Was mache ich falsch? Auf jeden Fall mal den Bizeps mehr trainieren. Dann, Ich habe 2 Salat gegessen. das kann sein, ja. Wenn die Schweiz einen Kanton abschneiden müsste und dem Ausland übergeben müsste, welchen Kanton würde sie gerne loswerden? Ganz klar, Basel. Wir sind ja eigentlich die einzigen Schweizer. Könnt ihr uns mal die Schweizer Nationalhymne vorsingen? Nein. Trittst im Morgenrot daher, seh ich dich im Strahlenmeer.
dich, du hocherhabener, herrlicher. Weiter. Also die Melodie ist zwar ein bisschen alternativ, Das ist ja. gleich. Du siehst sowieso alternativ aus. Ja, sowieso. Ah, okay. Ich mache immer alles, was mir gefällt. Weißt? Du haltest nichts von der Regel, was das System dir aufzwingt. Nein, das bringt ja nicht. Du setzt deine eigenen Regeln durch. Auch im Ring. Auch im Ring. Ja, scheiß drauf. Was passiert, wenn ein Kämpfer das Regelwerk verletzt? Ja, dann wird das geahndet natürlich. Ne? Und wenn er sich nicht vom Ring entfernen lässt? Also wenn er sich zum Beispiel sogar mit dem Schiedsrichter anlegt? Dann wird er weggeschokt. Notfalls auch vom Head Referee. Ich rede ja von mir. Könntest du uns mal einen Witz erzählen? Nein, Wieso nicht? weil ich eigentlich nur Blondinenwitz kenne und das ist diskriminierend für mich selber. Können Sie uns die Schweizer Nationalhymne vorsingen, bitte? Ja, hey, was sind das für Fragen, hey? Jetzt im Morgen. Ja, ein roter Herr. Ja, gut, doch. Blabli, blabla. Blabli, blabla, ist das die Thurgauer Version? Hast du nicht einmal Angst um deinen Freund, wenn er in den Ring geht? Doch, sicher. Ich habe jedes Mal Angst. Ich bin immer noch am Zittern. Immer noch? Ja. Sie hat eigentlich mehr... Du hast nicht Angst, nehme ich an. Nein. Okay, aber ist das nie bei euch in der Beziehung vielleicht ein bisschen ein kleiner Streit, der Sport? Ja, nein, ich muss einfach akzeptieren, das ist etwas, was ihm wichtig ist. Und ja. Wie würdest du darauf reagieren, wenn sie jetzt auch MMA anfängt machen? Ja, aber Das ist mal eine ehrliche Antwort. Das, ja. Okay. Ich muss schon zweimal überlegen. Okay. Für Umut mit Schawimin, Herbische Kurdistan. Ich unterstütze euch alle.